Anthropos. Dort, wo alle Pfade Gras überwuchert sind, Wespen und Spinnen, Sterne und Monde. Ich hinterlasse einen Fußabdruck, um die Spuren zu verwischen. Ich lege mich hin und mein Zeigefinger verirrt sich. Grasliedchen. Wir verfallen in die Unbeweglichkeit des Grases. So viel über uns. So viel auf einmal. Wir fliehen vor Schlussfolgerungen. Zum ersten Mal und nicht zum ersten Mal. Gestern stand die Sonne über allem. Dunkle Möbel wurden mit hellem Staub bedeckt, mit salzigem Wind vom Fenster aus. Wie angenehm, fragte ich, war es schon. Wir verfallen in die Unbeweglichkeit des Grases. Es ist kalt. Es ist dunkel. Es ist tief. Über dem Grünen schreit für uns der Pfau. All das verschweigen zurzeit. Total grün. In das Feld geführt, stand ich auf dem Gras, von Halm zu Halm dem Winde ausgeliefert, mit idiomatischer Benachteiligung zwischen Menschen und Übersetzern. Von Halm zu Halm gehe ich zum Anfang über durch sie auf vier Beinen und barfuß, für immer grün. Disteln für Penelope. Zigarillo und Ginger Ale. Im Gaumen ein Wortsturm. 30 Jahre alt, dies ist kein Witz mehr, denn das Schlafzimmer ist keine Insel und kein Triumph, wo man schlafen und schlafen kann, bis das Kind nichts mehr zeichnet auf der beschlagenen Scheibe, durch die ein Sonnenstrahl dringt und dein Gesicht erhellt. Das ist vielmehr wie ein verlockender Schlüssel zum Wegwerfen, um nicht mehr zurückzukommen, denn der Kopf tut weh und das Steinpflaster verwirrt dich, wenn du auf ihm gehst. Gras ist besser, vergänglich und weich. Aber Gras im Schlafzimmer? Wer weiß schon, aber ich mag diese Idee. Die Mörder mögen ungepflegte Wiesen. Etwas reift, wiederholst du. Seit 4 Monaten würde ich gern hinzufügen, aber heute will ich vergessen, dass es Zeit gibt. Und seit ein paar Milliarden von Sekunden beweg ich mich darin. Du hast keinen Namen. Du hast keinen Platz. Rede mit dir selbst. Sand und Gras. Du weinst? Wer hörte schon je eine weinende Wiese? Sommer. Der Garten wucherte wie der Bauch der Schwangeren. Mohnblumen blühen, Sauerkleebüschel schwellen an. Wir wohnen im Gras. Der Wind meidet uns. Die Sonne tritt aus dem Ring. Komm! Die Erdbeeren strecken unter den Blättern ihre roten Laken für uns aus. Grasgeliebte. Grasgeliebter, mit deinem Distelhaar und deinen fiedrig treuen Blätterhänden, leg ich mich nieder in deine grünen Auen, in feuchte Gründe, in dunkelgrünes Moos, bis dein Löwenzahn vergeht und deine Donnerblümchen blühen. Komm, leg dich zu mir, Grasgeliebter, mit deinem Sauerampferhaar und deinen halmhochtreuen Händen. Leg ich mich nieder in deine warmen Hügel, ins wiesenweiche Bett, in taubewehrte Kräutergärten, bis dein Klatschmohn hellrot leuchtet und Rauken um dich ranken. Grasgeliebter, bittersüß und Wolfsmilch, Maßliebchen und Blutströpfchen, Schwarznessel, Schaumkraut, Ginster, Gänsefuß, ich will dein Weidenröschen sein, wenn du 4 blätterhohen Klee mir schenken wirst, mein Grasgeliebter, werd im nächtlich kühlen Wiesengrund mein Herz ich schenken dir, vergiss mein nicht ein Gelbstern 1000 Güldenkraut, mein Grasgeliebter mit dem Blätterhaar. Grüne Wiesenlippen, flüstern des Grases.
Grashalme sind da, um in die Höhe zu steigen. Grashalme sind wie Kommas in einem ungeschriebenen Buch. Grashalme sind da, um die Unendlichkeit zu berühren. Grashalme sind wie Saiten, auf denen Finger den Wind ertappen. Ich bin Gras, eine Wilde, verliebt im Regen. Ich kenn das Gewicht jedes Tropfens. In einem Finger hab ich das Weltall. Ich erkenne, woran die Sonne denkt. Ich weiß, wovon die Jahreszeiten träumen. Ich amüsiere die Falter, um mich in deren Flügeln zu spiegeln. Die Haustür mache ich auf für Ameise und Holzwert. Ich bin Gras. Jemand rennt. Halb schließ ich die grünen Augenlider. Antigrastik. Ich bin gar nicht neugierig, wie im Frühling die Gräser schwirren, und will gar nicht wissen, wie das ist, wenn im Himmel schießt der Knöterich. PS: Gras ist gut für die Kühe. Und du, Adam, blühe.